Einer von de Stern is mei Stern. Und ich weiß, dass mei Stern immer auf mich aufpassen wird. Wie e treestende Stimm, die sagt: „Gib net auf, Bua.“ Hey Leidl, schaut's mal, da zieht ein neies Kind ein. Ich hoff nur, das neie Kind hat noch nie von mir gehört. Es kommt net oft vor, dass man die Chance auf einen absoluten Neuanfang hat. Diesmal wird alles anders. Servus! Der kleine Kalli braucht ein Wunder. Ich muss außerfinden, wie man kein Trottel mehr is. Aber das Einzige, was er gekriegt hat, ist Snoopy. Kleine Hundsviecher! Des Weihnachten. Achtung, Welt, jetzt komm ich! Wenn du die Leut wirklich beeindrucken willst, musst du ihnen zeigen, dass du keine Flaschen bist. Wow! 20th Century Fox zeigt euch. Okay, Snoopy, dann einmal los. Friss das. Ist das dein Ernst? Schröder. Sally. Linus. Servus, Karl. Pfefferminzpeter. Ah, zwei, na. Der Dreckige. Luzi. Du Wasserschädel. Snoopy. Und der Kalli. Ein neies Dirndl. Sehr fesch ist's aber net. Von die Macher vom gscherten Asterix-Trailer. Kommt die unpackbare Gschicht. Der Bärsch wird's noch mal weit bringen. Von einem kleinen Wappler. Ich will gleich mit dem neuen Madl reden. Und seinem Hund. Hallo? Sie hat Hallo gesagt. Die Peanuts. Macho, macho, kannst net lernen. Macho, macho, muss man sein. Macho, macho.